Gehört ihr zu den Menschen, die ihr Auto gerne blitzeblank haben? Dann besucht ihr bestimmt oft die Waschanlage. Aber wie ist das eigentlich? Darf man sonntags das Auto waschen? Das ist von Bundesland zu Bundesland unterschiedlich. Komplett untersagt wird es in den Bundesländern Baden-Württemberg, Bremen, Niedersachsen, Nordrhein-Westfalen, Rheinland-Pfalz und im Saarland. In den anderen Bundesländern ist es in der Regel erlaubt, das Auto sonntags zu waschen. Allerdings nicht im heimischen Garten oder Hof. Hier gibt es Sonderregelungen. Es gelten je nach Kommune oder Gemeinde außerdem spezifische Vorschriften. So sind in etwa bestimmte Feiertage tabu. Dann darf überhaupt nicht gewaschen werden oder es gibt Zeitbegrenzungen für den Service. Die Erlaubnis dafür, ob und wann gewaschen werden darf, wird von der lokalen Behörde erteilt. Informiert euch am besten also auch vor Ort. Tipp Baden-Württemberg Hubert bei Philippe